Hier ist einmal ein Feier. Noch ein Fuß, aber dann ist Schluss. Gibt's was Schönes Noch als ein wir? Fuß, aber dann ist Schluss. Olli. Fein. Alles aufgefuttert. Also eine noch. Olli, schau mal her. Schau mal her, das Zeug. Schau Ja, nicht so blöd. geile Zeit. Olli, lach mal. Ha, so. Ha, ja. Schau dir das schöne Feier an. Aber geh bis zu mir her, Baum. Gell, das ist schon geil. Das ist schon geil, wenn du so eine Höhenfahrt hast, dann geht's bis hierher warm. Gell? Geile Zeit. Grüß dich, gell? Hahaha.